In der Schweiz gibt es so viele Wassersorten. Ich schaue das Sortiment an und bin überfordert zum Wasser kaufen. Gut, sind wir ehrlich, eigentlich nicht. Evian und Valser aufs Eis. Es gibt nichts Besseres als Evian und Valser. Wenn jemand jetzt kommt und sagt, ja, aber Wasser ist Wasser, es schmeckt alles gleich. Nein, Bro. Es gibt Wasser, das von den Gletschern runterkommt, von den Bergen, blub, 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 blub. Und es gibt Wasser aus dem Wasserhahn. Das schmeckt schon instinktiv anders. Wie Wasser von St. Moritz einfach reicher schmeckt wie Wasser aus Deutschland. Nein, Spaß beiseite, aber ihr wisst auch, was ich meine. Es gibt alles Evian, Valser, gibt's noch den mit dem Matterhorn im Wasser drin. Dann gibt's jetzt seit neuestem, habe ich auch noch gesehen, lokales Wasser. Das ist eigentlich noch geil, muss ich sagen. Ich weiß auch nicht, wieso. Schreibt mal in die Kommentare, sind ihr eher Team Blubberli-Wasser oder ohne Blubberli? Sind ihr Team Kohlensäure oder stilles Wasser? Ich sag ehrlich, Kohlensäurewasser ist eben schon ein bisschen besser noch. Wenn jetzt einer da reinkommt mit, ey, ich habe Soda-Stream, ich kann mir Blubberli daheim machen. Okay, sorry, Bro, ich habe die Franken jetzt halt nicht auf der Seite, um mir so einen Soda-Stream zu kaufen. Ist schon Flex, ich verstehe. Der Satz erinnert mich immer an das, was meine Mutter früher gesagt hat, wenn wir am McDonald's vorbeigefahren sind. Und ich unbedingt will in McDonald's fahren. Mami, können wir bitte in McDonald's essen? Wir haben McDonald's daheim. Genau so. Ja, nein, wir haben Blubberli-Wasser daheim. Aber jetzt ernst, gibt es noch irgendwelche andere Wassersorten, die man so muss kennen in der Schweiz? Schreibt es mal in die Kommentare, ich bin gespannt.